Kommt euch das gut? Ich habe keine andere Waffe mehr da. Ja, weiß nicht. Müssen wir jetzt gerade schauen. Dann ich die nicht mehr. Das ist jetzt seich. Ah. Wir sehen es gerade direkt beide. Das wird jetzt noch interessant da. Seich. Seich. Bewegst du dich nie her, dann? Guck jetzt. Oh shit. Oh, Scheiße! Dreht euch um, Leute! Ah, nichts! Das habe ich eigentlich nicht wollen. Ei, ei, ei. Ja, noch gut. Das ist wirklich doof. Also. Ist echt der andere her? Hast du was gefunden? Ich hatte kein Glück. Alles sauber hier. Du siehst danach, ich suche hier. Verstanden. Ich schaue, dass der mich nicht gerade sieht da. Das ist. Ich will da wirklich möglichst viel schleichen, was irgendwie geht. Such da drüben. Schau ich hier nach. Okay. Oh shit. Du was? Hier ist auch nichts. Ich werde hier suchen. Du gehst nach dort. Okay. Hey. Es kommt nicht gut, wenn wir jetzt da warten, die ganze Zeit, bis etwas passiert. Aber es sind viel zu viele. Die bringen niemals alle einzeln weg. Offener Kampf. Ach, scheiß drauf. Ich möchte da nicht warten. Fuck! Yes. Ziemlich gut gewesen. Ja, das war komisch, jetzt habe ich gar nicht dorthin geschossen, aber ist ja egal. Scheiße, da oben! Oh shit. Runter! Das hasse ich nicht. Das ist ein bisschen schade, weil man das nicht sieht, von was sie kommen. Das ist ein bisschen doof. Ja, das ist gerade selber explodieren da. Geschafft. Das ist jetzt sicher. Ja, ist es. Gehen wir weiter. Ja, Das das ist nice wollte ich gewesen. gerade sagen. Dann haben wir die da. So, ist sie. Gut, viel Munition mit der noch nicht. Ja, noch. So, übrigens habe ich wieder von Remote Play habe ich wieder abgesehen, weil es sieht schon viel besser aus. Also es ist einfach. Es tut mir leid, dass ich da das Gefühl habe, es sei super Qualität und alles tiptop. Es ist es nicht. Also, ich habe jetzt wieder mit Elgato, aber das mal mit der internen. Hey, wieso? Mit der internen Karte. Und jetzt geht das, aua, das Ganze schon viel besser. Wie ich doch finde, sieht das hundertmal besser aus. Es hat mich genervt, die Riesendateien. Mal schauen, für den Stream langt eigentlich das andere. Ist eigentlich kein Problem. Jetzt müssen wir hier gerade schauen, dass wir nichts verpassen. Oh, Irgendein Mechanismus. Ja, das könnte interessant Dann sein. mal los. Tun wir doch da mal drücken. Perfekt. Das sollte funktionieren. Das ist nice. Wenn wir da Scharfschützengewehr, brauchen wir das? Moment nicht. Ja. Ich glaube, ich nehme Auto-Aim gleich mal wieder raus. Und dann müsste er wieder rein. Wer weiß. Nein, ich lasse es noch drin. Ja, das Spiel ja schliesslich spielen auch nicht. Wow. Tja, Was ist denn? wenigstens bist du drüben. Verdammt. Siehst du einen anderen Weg rüber? Bleib sitzen. Oder stehen. Bleib stehen. Ging rein. Verstanden. Aber warte schnell, jetzt sollte ich schauen, jetzt doch da noch 100 Wege gehabt und Sachen. Da schnell da runter. Okay, das ist nichts, das ist auch nichts. Ah, da kommen wir von der anderen Seite. Gut. Das Game sieht schon super gut aus, hä? Wahnsinn. Absoluter Wahnsinn. Auch auf der PlayStation sieht es sehr gut aus. Ohne Pro. Krass. Hoppla, hoi. So, hopp. Jupp. Oh, und noch eine Kiste, guck jetzt, siehst du? Die andere läuft dran vorbei. Ich bin zuständig für die Kiste, nein, ich weiss. Machen wir doch Haarnädeli. Top. Schön. Oh. Das erweist sich ging etwa als praktisch. Eine schalldämpfte Pistole. Sehr nice. So. Wenn wir da. Was? Wo ist der Baum hergekommen? Ist der Baum? Ah, da. Sehr gut. Das war das Vögel. Gut, Zeug zum Haben. Das war nur ein Vögelchen. Da geht's nicht rauf. So, wie es aussieht, geht's da runter. Nein, lieber nicht. Das ist nicht so gäbig da. Nicht. So, jetzt muss ich ganz schnell präventiv ein Sikko nehmen, weil ich bin ein bisschen verkältet, das ist schon besser, aber es ging noch ein bisschen doof. Darum, aha, man hat jetzt das echt gemacht. Ich hätte jetzt nicht sollen hier aber hier rüber springen. Mal komm mit. Markierung, wo bist du? Ja, wo bist du jetzt? Interessant. Also rauf komme ich sicher hier nicht mehr. Hey, und Donner. Da. Ah. Sag halt Verzeihung, etwas. bitte. Ja, sorry. Alles gut. Dialoge, die gingen sehr gut. Oh, hopp. Oh, hopp. Hopp, hopp, hopp. So. Komm. Okay, da geht es wohl nicht rein. Nicht, also. Das tut mir hier weit. Da ist gerade ein bisschen weit irgendwie. Oh, da sieht es besser aus. Ah, da bist du. Macht's Spaß? Ja, Wahnsinn. Also das war jetzt ein bisschen künstlich verlängert gewesen, hä? Sorry, wenn man hört, wie ich jetzt sehr viel lutsche. Aber Ah, fast da. Lässt sich gerade nicht Geschafft. vermeiden. So, ja, Beeindruckend. Das ist Wahnsinn. Danke. Komm schon. Ja, komm mit. Du liebe Event. Na, sieh mal an. Um was wetten wir? Sag ich ja, eine Art Schlüssel. Eins mit Stern für dich. Mal sehen, was passiert. Was ist das? Ein uraltes Häuserler-Puzzle? Natürlich. Ich mache einen Bogen. Was machen wir? Ich den Bläher so. Ja. Da. Jetzt ist die Spitze nicht dort, wo sie müsste sein. Nope. Nope. Und das wäre grundsätzlich auch richtig so. Hm? Ja. Gut, ja, mal. Nope. Sieh dir das an. Geilomato. Parashurama. Trülle. Jetzt drehen wir diese Kurbel. Trülle, Busch, Trülle. Ist das sicher? Du weißt schon, Nein. Dass Schatzsuchen nichts für Angsthasen ist, oder? Söldnerin sein auch nicht. Mit dem Unterschied, dass ich weiß, was passiert, wenn ich den Stift aus einer Granate ziehe. Auf meine Art macht's mehr Spaß. Hast du das gehört? Spürst du das? Wow. Fraser. Sieh mal. Unglaublich. An der Seite des Berges ist ein riesiges Relief eingemeißelt. Und du dachtest, wir drehen an dieser Kurbel und gehen drauf. Gut, dass ich eine Archäologentochter dabei habe. War bestimmt eine tolle Kindheit, was? Ja, meistens schon. Ich hab viel gelernt. Das Reich der Hoysala war sein Steckenpferd. Hat ihn aber viel Zeit gekostet. Also, ich will an der Schatzjagd auch ein bisschen was verdienen. Na klar. Ich riskiere mein Leben auch nicht umsonst. Das glaube ich dir. Wie eine Armee anzuführen, was? Eine große Verantwortung. Liegt mir im Blut. Ist die Firma meines Vaters. Er ging in Rente, ich rückte nach. Familienbetrieb. Hab's total versaut. Aber das weißt du ja. Hab gehört, du stehst den Drake-Brüdern sehr nah. Ja, naja. Heben wir das Thema für ein andermal auf. Hä? Also, Nadine. wohin jetzt? Da ist das Fort mit dem Dreizack über den Wasserfällen. Und dann das Fort im Berg mit der Axt. Schätze, ich hätte nach den Drakes fragen sollen, bevor ich den Job annahm. Da gibt's nicht viel zu sagen. Nate kenne ich ziemlich gut. Sam weniger. Er ist irgendwie einfach so aufgetaucht. Nadine ist einfach ging mal ein hohler Fetzen. Ich weiß nicht, also. Suchen wir einen Weg nach unten zum Auto. Klingt gut. Das scheint aber nicht da durchzuführen. Gut, egal. Und dreimal attackiert wahrscheinlich bis dort. Aber weißt du schon, wo durch? Nice. Nur nicht übertreiben. Ah, jetzt ist sie offen. Ah. Okay, ich sehe wie. Jupp. Komm, Mate, komm einsteigen. So, Wasserfälle und Gebirge. Check. Oh, Hey, nur dass das klar ist. Nathan Drake ist kein Thema mehr. Mach dir seinetwegen keine Sorgen. Ich hatte meine Bedenken. Warum hast du mein Angebot angenommen? Einem geschenkten Gaul schaut man nicht ins Maul. Vor allem, wenn alle nur Wo darauf müssen wir warten, dass her? ich scheitere. Das kenne ich. Aber andererseits, Es gibt ein andererseits? Naja, wenn die Leute nichts erwarten, ist es viel Dann einfacher, aufgepasst. sie zu überraschen. Und Meiner dort zu Meinung dem nach Turm, ist oder? dieses Geschäft alleine schon schwer genug. Man muss alle Möglichkeiten ausnutzen. Ich glaube. Sehen wir jetzt gerade. Hast du immer allein gearbeitet? Wow. Meistens. Wie alt warst du, als du anfingst? Jung. Hab schnell gelernt, dass man die Leute glauben lassen muss, es geht nach Okay, ihnen. Das ist nicht gut Und gewesen. dann die Oberhand gewinnen. Das ist mir zu subtil. Mir war die direkte Art immer lieber. Tja, Das jeder war auch wie er sehr kann. gut gewesen. Hier geht aber nicht einmal. Komm ich da auch noch um? Nein, das ist gerade falsch wahrscheinlich. Ja, das ist ja gleich. Vielleicht finden wir noch etwas Schönes. Ja, sorry. Ist das das Türmchen? Oi, oi, oi. Oi, oi, oi. Sind wir jetzt da? Genau, jetzt geht es da nicht weiter. Ich da Fluss auf können? Vielleicht, hä? Was ist denn das da? Das ist der Grossturm. Ja, sorry, ja klar. Also manchmal bin ich schon doof. Stegli auf. Wahrscheinlich gibt es einen viel einfacheren Weg. Aha, ja gut, dann gehen wir doch dort zuerst. Schon gleich. Spielt keine Rolle. Das macht gar nichts. Ich glaube, es spielt keine Rolle. Dort hätten wir her müssen. Muss fertig gucken? Fragezeichen. Muss ich aussteigen? Kommst du? Verstanden. Weil da irgendwie noch etwas gibt. Oh. Jetzt stehen wir aber noch nicht ganz direkt auf dem. Ups. Das war jetzt fast ein bisschen zu hoch gewesen. Schenka. Oh nein, doch nicht. Ah, voilà. Jetzt rauf. Nix. Ja, sorry. Ein Militärkistchen hat es hier noch gerade. Das hodelt mir schier der Arm fort. Ja, nein. Wollen wir doch hier jetzt schauen. Was ist das hier? Keine Ahnung. Fraser, hier, schau. Was? Was ist denn? Was? Affen. Du freust dich aber. Ich mag Affen. Ein Effi. Was Effi? Was haben wir denn hier? Nichts, wo man so anlängen wahrscheinlich. Mal sehen. Einfach mal drücken. Bilde ich mir das ein oder ist das eine Karte? Sieht wie unsere Karte aus. Ah. Das notiere ich mir. Mhm. Nice. Sehr nice. Noch ein Wappen eines Hoysala-Königs. Das hat jemand sehr sorgfältig versteckt. Das sieht ja gut aus da. Ja, ich packe das Zeug. Was ist mit den Symbolen da oben? Symbole? Was war das, Eldri? Ah, zwei. Diese Also die- Figuren, das müssen die alten Hoysala-Könige sein. Insgesamt 11. 11. Das ist Q so, hä? Und drücken noch einmal. Da ist ein Schlitz. Genau die Größe eines Andenkens. Versuchen wir es. Sie haben die Stellen auf der Karte gefüllt. Wow. Ja. Frag mich, was passiert, wenn wir alle finden. Ja, das frage ich mich auch. Sieh dir diesen Armreif an. Muss einer ihrer Königinnen gehört haben. Meistens passiert da in solchen Spielen nicht, oder in Abenteuern nicht gut, wenn man irgendwo drückt. Aber da ist jetzt nichts passiert. Hilft uns das, den Stoßzahn zu bekommen? Glaube nicht. Aber Es bringt Geld. Okay. Ja, Okay. genau. Komm schon, lass uns weitermachen. Komm da rüber. Nein. Hat das In dem einer Gebäude da gefurzt? ist anscheinend was. Ja. Hat einer gefurzt? Außer Affen. Ich sehe keinen Weg rüber. Ich auch nicht. Das ist nice. Was passiert, da kann ich schiessen. Wenn wir herausfinden, was passiert. Ah, kann ich gar nicht. Das ist schlau. Stimmt, ich kann keine Waffe auswählen. Interessant. Sehr interessant. Hello. Okay. Ah, ich möchte gerne da bleiben stehen. So. Das Blüme einschnaufen. Sehr schön. Oh, da ist der Chore. Sehr schön. Gehen wir doch gar da runter noch schnell und schauen, was da ist. Vielleicht ist das da, oder? Nehmen wir mal an. Jo. Nur einen Moment. Ich kann warten. Nein, ducken sollst. Hey. Hey. Was, wieso? Ich bin jetzt. Oh, das habe ich nicht wollen. Du, jetzt drückt sie sich nicht mehr. Was ist? Ich bin jetzt, oder was? Mal. Was ist denn da? Ist das einfach automatisch versteckt, oder wie? Die haben etwas vergessen, wahrscheinlich. Vermutlich. Irgendetwas haben wir da nicht genommen. Oder haben wir es genommen? Das war doch schon gewesen. Kommen wir nicht nachher. Ist doch da. Ja, hier. Wo denn? Ah. Sehr schön. Ah, das haben wir tatsächlich vergessen. Noch ein Andenken für meine Sammlung. Jo. Nice. Sehr gut. Dann gehen wir doch mal zurück zum Kerry. Das hat sich gelohnt. Hab noch ein Andenken. Ah, schön hier. Ja, das ist doch super. Das ist wirklich schön. Ich vermute, dass wir oben um müssen. Und da kommen wir auch nicht durch. Da wird er nicht gerade vorpreschen. Because who knows? Da wäre es wahrscheinlich, hä? Oh, das ist so ein Quatsch, was ich erzähle. Scheiße, hier ist es nicht mehr sicher. Aussteigen! Oh, es steigen. Ah, Madame duckt sich nur, was muss sein. Oder was? Ich bin nicht. Und da rauf müssen wir. Ja, müssen wir rauf. Dann können wir noch grad etwas stehlen, gell, Hurti. So. Das Kistchen auf, komm. Oh, voilà. Ach, guck jetzt. Sauber. Nein. Ich weiss, es ist doof, aber ich nehme es nicht mit. Weil es viel zu laut und ich möchte gerne leislich bleiben, wenn immer möglich. Ah, das ist ein schönes Ding. Jawohl, der geht's rauf. Da hinten ist nochmal etwas Capes. Da hinten irgendwo. Wie ich muss vermuten. Nein, da ist es. Ah, da vorne. Das können wir holen, wenn wir nicht zurück sind. Ist schon gut. Kommt sie nicht mit, oder was ist los? Muss jetzt da einzig gehen? Das ist ein lustiger Schneck. Mhm. Genau, abtauen. Okay, dann folgt noch die Karre. Jetzt nicht damit gerechnet, aber wir brauchen das Auto. Also ist das noch daher gefahren? Ja, da bist natürlich ein Goldige, da bist du, ja, das ist natürlich. Nein, das habe ich nicht wollen. Ich wollte. Noch einmal mit Schmackes. Das habe ich wollen. Hey, schau. Shivas Axt. Das habe ich auch am Turm gesehen. Sehr nice. War der Gott der Zerstörung, stimmt's? Ja, aber wahrscheinlich nicht so, wie du denkst. Also kein Ganz bestimmt nicht. Hey! Können wir wohl fahren? Ja, du bist ja. Rückwärts. Gern geschehen. Kannst du mir das wohl eher sagen, du? Du bist jetzt so lustig, du. Ja, dann mal rein. Oh, Salah gegen den Tiger. Klingt nicht nach einem fairen Kampf. Salah hat gewonnen. Er hat seinen Guru beschützt und das Tier mit einem Schlag getötet. Wenn die Hoysala etwas beschützen, machen sie keine halben Sachen. Na los, Tja, und wieder was gelernt heute. das wird nachher abgefragt.